So, Josef, wache auf, es geht los. Was? Die Leute sind schon da. Ja, ihr seid schon da. Hallo Leute, herzlich willkommen. In diesem Video heute geht es um das Essen. Und zwar nicht irgendwelches Essen, sondern Essen aus der Natur. Jetzt geht's los. Die letzten paar Wochen bei uns hat es sehr stark geregnet. Man könnte sogar fast sagen, monsunartig, oder Nico? Ja, das war ganz schön nass. Eine nasse Angelegenheit. Aber das komplette Gegenteil, die letzten 2-3 Tage. Sengende Hitze. Und das bedeutet, Josef hat extrem Hunger. So Wetterwandel, das ist immer so eine Sache bei Josef. Da dreht sich sein Magen genauso um. Da hat er Knast ohne Ende. Mein Magen dreht sich wie der Wind, könnte man fast sagen. Ja, aber vom Prinzip her habe ich ja immer Hunger. Ja, das stimmt. Wir haben eine Pfanne dabei, wir haben einen großen Topf dabei. Meinen neuen Topf, ja. Da wir keinen Korb haben zum Jagen gehen, nehmen wir diesen jetzt sag ich mal, als Tragekorb. Ja. So sieht's aus. Sehr auffällig, aber erfüllt seinen Zweck. Das stimmt. Ja, es gibt viele Pilze. Wir werden jetzt jagen gehen. Genau. Mal gucken, ob wir was Schmackhaftes finden. Wir haben uns ein bisschen schlau gemacht mit Pilzen. Minimal, wollte ich jetzt fast sagen. Ja, minimal. Ein bisschen kennen wir uns schon aus. Also wir wissen ungefähr, was wir nicht essen dürfen. Aber Experten sind wir jetzt auch nicht. Nee, überhaupt nicht. Ja, aber unsere heimischen Pilze, da kennen wir schon ein bisschen was. So eine schmackhafte Pfanne. Alles klar. Was wollen wir los? Ich hab Hunger. Ja, na klar. Alles klar. Leute, kommt mit. Bis gleich. Boah. Nico, stopp. Oh. Herrlich. Herrlich. Guckt euch die riesen Dinger an. Ah, das sind schon ganz schöne Hoshis. Die sind ja halb so groß wie ein Schnitzel. Schnitzel. Das ist genau das Richtige für Josef. Der hat riesengroßen Hunger. Und das sind riesengroße Pilze. Passen die denn in eine Pfanne rein? Klar, passen die in eine Pfanne rein. Hä? Gerade so. Ein Pilz pro Pfanne. Also hier. Das ist so der sogenannte Pfannenpilz. Ich würde sagen, die nehmen wir mit, oder? Ja. So. Da die Pilze ja doch echt ganz schön groß sind, Nico, würde ich sagen, nehmen wir nur 2 oder 3 Pilze mit. Ja, das dürfte reichen. Ja. Das sind ja riesengroße Parasolpilze. Das sind Riesenschirmlinge. Ja. Die schmecken deliziös. Ja, die soll man wie Schnitzel machen können. Paniert sollen sie sogar noch leckerer sein. Aber da wir kein Paniermehl dabei haben, machen wir es halt so. Genau. Den Stiel müssen wir dann abschneiden. Der ist nicht so schmackhaft. Aber der ganze Schirm, den kann man im Ganzen in die Pfanne legen. Allerdings sollte man darauf achten, dass man nicht so viel Fett oder Butter oder Öl benutzt. Denn dieser Schwamm hier unten, der saugt sich damit voll. Und viele Leute vertragen kein fettiges Essen oder so extrem viel fettig. Dann kriegen die eine Gallenkolik im schlimmsten Fall oder Vom Prinzip, Gallensteine. Ja, genau. Das ganze Fett, ist dann was dann in der Pfanne war, ist dann in den Pilz. Und, naja, ihr wisst ja, wie das da endet. Ganz genau. Ja, lieber ein bisschen mehr Salz und Pfeffer, irgendwie solche Gewürze und mit dem Öl sparen. Genau. Gut, alles klar, Josef. Schnellst ab. In diesem Sinne habe ich meinen Pilzmesser dabei. Herrlich. Es wird schmecken. Das wird schmecken. Wir haben relativ lange diskutiert jetzt, wie wir diesen Pilz zubereiten. Da wir uns nicht einigen konnten, ich wollte ihn ganz lassen, Nico wollte ihn zerschnippeln.
haben wir jetzt einfach gedacht, wir machen einfach das gute alte Pilzschnitzel. Ja, weil wir wollen euch auch was bieten, dass ihr mal was seht, was ihr nicht immer seht. Deswegen werden wir diesen Pilz frittieren. Was heißt frittieren? Braten mit ein bisschen mehr Öl und so. Schön durchbraten und dann kann man die wie eine Pizza oder wie so ein Schnitzel auf dem Teller dann zurechtschneiden und in Häppchen essen. Genau. Häppchen. So, und bevor wir das machen, erzählen wir euch noch mal ganz kurz was über diesen Pilz. Seine Tücken und Tricks. Ja? Ein negativer Punkt bei diesem Pilz ist, er hat einen ungenießbaren Zwillingsbruder, der spitzschuppige Stachelschirmling. Ein ganz böser Bube. Aber man erkennt die zwei ganz leicht eigentlich an diesen, ich sage es jetzt mal, beweglichen Röckchen. Dieser hier lässt sich frei bewegen, nach oben und unten. Ja. Und das ist eigentlich schon der Hauptmerkmal, weil bei den anderen geht das gar nicht, der ist fest verwachsen. Ja, in diesem Sinne gehen wir guten Gewissens dran, jetzt diesen Pilz zubereiten. Wie schon gesagt, wir machen Schnitzel. Schnitzel, jetzt gibt's Schnitzel! Woo! Mir tut alles weh. Oh, scheiße. Das Feuer brennt. Josef hat schön Gewürze gemacht. Ja, wir müssen jetzt die Pfanne vorheizen. Dann kommt das Öl rein und dann auch schon der Pilz. Herrlich. Was hast du für Öl mit? Wir haben Sonnenblumenöl mit. Sonnenblumen. Ja. Schönes Ding. Olive wäre natürlich noch geiler gewesen, aber das ist schön. Hast du nicht auch Öl mit? Ja, aber nur einen ganz kleinen Schuss. Ach so. Ja, da habe ich nicht dran gedacht weiter. Okay. Nee, ich habe Öl mit. Gar kein Problem. Wir brauchen ja ein bisschen was. Der Pilz muss ja auch ein bisschen Nach Fett schmecken. fettiger, Nee, Quatsch. fettiger Fettpilz. Es ist ein großer Pilz, wie wir vorhin schon gesagt haben, der saugt viel Fett auf und müssen wir mal gucken, wie sich das in der Pfanne verhält jetzt. Ja, dann drehen wir das gute Stück. Jetzt drehen wir das, genau. Ja, nur kurz angebraten, gar nicht lange. 1-2 Minuten. Jawohl. So, der Nico hat noch was vorbereitet. Ein paar Zwiebeln, ein paar Tomaten und etwas Schnittlauch. Und das werden wir dann als Garnierung dazulegen. Jawohl. Ja. Deswegen holen wir euch wieder dazu, wenn wir beim Essen sind. So, jetzt ist Zeit zum Essen. Der Nico kommt jetzt mit der Pfanne hierher. Ich bin sehr gespannt, wie das schmeckt. Also es sieht zumindest schon mal etwas nach einem Schnitzel aus. Mal gucken, ob es auch so schmeckt. So, das ist angerichtet. Sieht eigentlich ganz gut aus. Ich sage auch, dass es gut aussieht, ja, aber heiß. Schul ich gleich Sau mal heiß, ey. So, noch ein Teller, eine Gabel. Hast du denn Messer alles dabei? Ja, alles da. So, das kann man. Schul mal kurz die Leute ran, damit die das mal sehen. Die Leute. So, hier ist unser Waldschnitzel. Frische Tomaten, herrlich, bisschen Salz. So,
na dann, hau rein. Los geht's. Ich habe nämlich auch ganz schön Knast. Und wir haben nur eine Pfanne und keinen Teller dabei. Los geht's. Ich bin gespannt. Delikatesse. Josef hat es noch nie gegessen so. Das Ding ist total schwarz. Ja, das muss es sein. Das soll echt gut durch sein. Und? Sag was. Also, es schmeckt sehr verbrannt. Echt? Ja, nee, ist aber, ich glaube, er hat. Ich weiß es nicht. Ja, das kann man halt nur ganz, ganz kurz anbraten. Vor allem in einer heißen Pfanne. Die Lamellen, die sind so schnell verbrannt. Ich weiß es Wirklich nicht. so, ich sag mal, 1 Minute jede Seite. Schade. 1 Minute, nicht mal. Vielleicht reichen sogar manchmal 30, 40 Sekunden. Ich habe keinen Geschmack dafür gerade. Also Echt? keine Worte dafür gerade. Das ist eigentlich ein sehr, sehr intensiver Pilz. Gerade wenn die schon ein bisschen älter sind. Also schmecken tut es auf alle Fälle. Es ist jetzt nicht so, dass es nicht schmeckt. Ja. Schmeckt das so typisch nach Pilz? Naja, was ist denn typisch nach Pilz? Ja, die Konsistenz ist schon so ein bisschen wie ein Schnitzel, ne? Ja, So. genau, wie so ein Stück Fleisch. Herrlich. Das ist in der Vegetarier-Küche ist das extrem angesagt. Okay. Das ist Schnitzel für Vegetarier. Da legen die Leute 20, 30 Euro hin dafür. Das ist was ganz Besonderes. Ja, ist wirklich so. Also schreibt es mal in die Kommentare bitte. Würdet ihr für sowas 20, 30 Euro bezahlen? Also ganz ehrlich, meine Meinung, niemals. Naja, du bist ja normalerweise auch ein Fleischfresser. Nee, das hat jetzt nicht damit zu tun. Einfach was damit zu tun, dass das Ding hat wahrscheinlich 0 Nährwert. Ja? Das ist eine Delikatesse. Das ist sowas wie Trüffel. Oder Ja. Plattgold in Okay. Wodka. Ja, das stimmt. Das ist nicht damit satt zu werden. Um sich dann Wanst voll zu hauen, da brauchst du vielleicht 5, 6, 7, 8 Stück. Aber schmecken tut's. Du musst halt ordentlich würzen. Ein paar Beilagen dazu, dann passt das schon. Deswegen würde ich jetzt mal sagen, das wär's für heute. Ja, ess schnell auf, ich hab Hunger. Ja. Wollt ihr noch sehen, wie der Nico isst? Nee, gell? Es ist schon dunkel. Ja. Der Tag war heute lang. Wir haben uns hier wirklich Sehr, sehr bemüht. fortgebildet heute. Ja, fortgebildet auch. Ja. Aber nichtsdestotrotz, es hat geschmeckt. Macht's bitte. Macht's nach. Aber, Macht's besser. aber nur, wenn ihr euch wirklich mit Pilzen auskennt. Mit Pilzen macht man keine Scherze, da kann man echt tief Ja, das in die Kloake greifen. Ja? Es ist nur ein besonderer Pilz gewesen, den isst nicht jeder oder den sammeln nicht viele. Aber ich glaube, das war sehr interessant. Wenn ihr euch nicht sicher seid, lasst ihn lieber stehen. Vertraut den Pilz-App Genau. Esst nur. nicht so sehr, wie es manch einer sagt. Eine Pilz-App ist eine doofe Sache. Ja, Ist einfach rein erfahrungswert. Man muss Genau. sich einfach mal ein paar Bücher lesen, ein bisschen kundig machen, vielleicht auch mit erfahrenen Pilzsammlern mal unterhalten und dann passt das schon. Gut, Leute, dann das war's aus unserer kleinen Pilzecke. Pilzecke, ja, kann man das so sagen. Naja, Gut. bis zum nächsten Mal. Ciao, ciao.